Color Extend ist für koloriertes Haar, damit die Haarfarbe einfach länger hält, damit die Haare wieder schön glänzen, geschmeidig sind und wieder Kraft bekommen. Es ist vegan, es ist sulfatfrei, parabenfrei, silikonfrei, mit natürlichen Duftstoffen. Ich liebe Nature & Science, weil wir damit einfach eine ganz andere Zielgruppe damit erreichen können und die Kunden sehr zufrieden sind und wir sind einfach fasziniert davon.